Hi meine Lieben, hier ist Adel Tawil und wir sind hier beim Videodreh zu meinem neuen Song Alia, Fata Morgana. Und das ist ein sehr traditionelles tunesisches Lied im Original. Wir haben einen deutschen Text drauf gemacht und das ist so ein bisschen wie ein Märchen. Jemand, der seine große Liebe sieht und die dann aber wieder komplett weg ist und er ist auf der Suche nach ihr und er geht nach Hause und erzählt seinem Vater davon. Darum geht es im Song.